Independence Party. Die ersten 8 Schritte. Wir kicken die rechte Fußspitze 2-mal nach vorn und machen ein kurzer Step mit rechts beginnt. Das heißt, den rechten Fuß nach hinten, den linken Fuß an den rechten ran und den rechten Fuß gleich wieder nach vorn. Jetzt setzen wir den linken Fuß über den rechten, den rechten Fuß zur Seite, den linken Fuß hinter den rechten und den rechten Fuß wieder zur Seite. Und diese 8 Schritte noch einmal im Zusammenhang. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte sind 4 kleine Shuffle im Kreis. Und zwar rechtsrum. Und wir beginnen mit links. Das heißt, den linken Fuß nach vorn, dabei schon eine kleine Drehung. Den rechten Fuß an den linken ran und den linken wieder nach vorn. Jetzt setzen wir den rechten Fuß vor den linken Fuß an den rechten ran und den rechten wieder etwas vor. Jetzt setzen wir den linken Fuß nach vorn, den rechten ran und den linken wieder etwas vor. Und zum Schluss noch einmal ein Shuffle mit rechts. Rechts vor, links ran, rechts vor. Und diese 8 Schritte wiederhole ich noch einmal. 1 und 2, 3 und 4, 5 und 6, 7 und 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3 und 4, 5 und 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Ein Rock vorwärts. Und ein Rock back mit links. Den linken Fuß nach vorn, Gewichtswechsel, wieder zurück. Den linken Fuß nach hinten, das Gewicht wechseln und wieder zurück. Jetzt machen wir einen Kickball Change mit links. Das heißt, wir kicken die linke Fußspitze nach vorn, setzen den linken Fuß kurz neben den rechten auf, etwas Gewichtswechsel und wieder zurück. Ich zeige diese 4 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5 und 6. Und die letzten 2 Schritte ist den linken Fuß nach vorn absetzen und mit dem rechten Fuß machen wir einen Scuff oder einen Bodenschleifer. Und diese 8 Schritte noch einmal im Zusammenhang. 1, 2, 3, 4, 5 und 6. 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3 und 4, 5 und 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8. Die letzten 8 Schritte. Der rechte Fuß ist oben. Damit machen wir einen Rock. Den setzen wir vorn ab, wechseln das Gewicht wieder zurück. Dann machen wir einen Coaster Step mit rechts. Den rechten Fuß nach hinten, den linken ran und den rechten Fuß wieder etwas nach vorn. Dann stampfen wir den linken Fuß vorn auf, stampfen den rechten Fuß vorn auf. Und noch einmal den linken Fuß aufstampfen und den rechten Fuß kicken wir nach vorn. Und diese letzten 8 Schritte noch einmal im Zusammenhang. Das war der Ausgangspunkt. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3 und 4, 5 und 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Und der Tanz beginnt jetzt
wieder von vorn.